С вами снова я, Мария, из канала Мария Урюпина. Сегодня я прочла вам книгу на люксембургском языке, которая называется «Дмаулев Англимшин». Эта книга с дарственной надписью от писательницы Тани Брюк. Итак, давайте же начнем. Ob enge warme sonnigen Tag am Sommer können der Maulauf aus seinem Maulaufskopf gekrochen. Hier springt sein Nierchen an der Wand und schnuffelt. Was riecht denn hier so gut? Es so ein wunderbaren Duft habe ich noch nie gerochen. Guten Morgen, Maulauf, sieht ein kleiner Blum, der neben dem Himmel steht. Wie schwer sind Heimat mir? Fragt der Maulauf, er hat seinen Arm groß ab. Für besser zu gesehen. Öse nett, der kleine Blümchen, genehm für und denen nur es. Guten Morgen, kleine Blümchen, du riechst so gut, du musst aber ein besonders schön Blum sein. Blumke ganz rot am Gesicht, als ihr alle Lichter verfriert. Es schon Elo gerade in neuen Tunnel gegruben, als sie froh ein bisschen zu rasten, seht die Maul. Und das hat sich genäschend an der Schild von seinem Maulaufskopf. Voller Begeisterung verzählt hier der Blümchen von seiner Arbeit. Allein an der Dichte, unter dem Boden. Blümchen erzählt der Maulauf von ihrem Leben an der Sonne, auch von den vielen Beinen bummeln, Peperlecken und Kieferlecken, Mecken und Maustiken, Heyspringer und Himmelsdächte, die sie all da bis sich kommen. Wer ein Dichter geht, wünschen dem Maulauf und Blümchen sich gut Nacht und freuen sich schon auf den anderen Tag. Den anderen Morgen gibt dem Maulauf viel mehr Freiwagerische bei uns. Hier kann er knapp erwarten, den Blümchen rum zu sehen. Gerade wie hier die Blumen wird Mäuer sollen, fliegt ein Ballansch, als er sich auf ihr Gesicht. Was hast du in Schanz, kleinen Ball? Du sitzt gerade auf einer wunderschönen Blume. Meint der Maulauf. Riechen und schmecken, das ist zwar ganz gut. Mir verehrt zu sehen, der Hahn bei der Bach, wo es noch viel mehr schöne Blumen. Es schien wohl etwas drin zu sehen, das Maulauf nicht gut gesehen. Seht bei, er lacht. Ich brauche nicht gut zu gesehen, für zu wissen, dass das Blum der allerschönsten ist, mault der Maulauf zurück. Die anderen da erwischt der Maulauf schon nie ganz früh. Mit Düsseldorf und von Haaren zieht vor einem Hechspringer. Weil das Neuwerk am Ende ist schon gerade so schick gedreht. Pardon, Maulauf, von wo hast du da so schick gedreht? Fragt der Hechspringer. Von meiner lieben Freundin, der wunderschönste Blume, die er gibt. Seht der Maulauf ganz hofrisch. Ah, so, aber wie ist die Blume dann? Fragt der Hechspringer. Maulauf, du stehst gerade nicht hier. Der Hechspringer guckt sich an, als er sieht die kleine Blume. Oh, ich habe blieb ein krummer Stiel. Und das soll die schönste Blume sein, die er gibt, wo er hier sagt. Ah, jo, ich habe ganz viel gehört, dass du nicht gut gesagt hast. Der Maulauf geht Rosen. Ich brauche nicht gut zu gesehen, um zu wissen, dass das Blume der allerschönste ist. Der Maulauf lädt sich neben die Blume und sieht, weißt du, Blümchen, ich gehe sie vielleicht nicht ganz so gut, aber ich weiß, dass du die allerschönste, allerliebste Blume bist, die er gibt. Blümchen lacht verliert über das ganze Gesicht. Und du bist die allerliebste Maulauf, die man hier begegnet hat. Der Maulauf am Blümchen, sie von der Lohun, all Tag zu summen. Und ihn, der beste Freund. Er so für ihn eine schöne, lange Summe. Wenn der Boss noch im Lusselung ist mit Galgut, der Geräusch von ihrer zeitlichen Äppelbeeren an die Luft urfällt, an den echt warmen Blättern von Tanzen, sieht Luma Tränen an den Ahn. Liebe Maul, es ist Zeit, das Edi zu suchen, denn hier ist das du. Ich gehe immer mehr wirklich. Der Maul verfeiert. Blümchen, los mich nicht allein. Was soll ich ohne dich? Blümchen denkt nur. Vielleicht geht es in Mädchen steht, da hat mir als Irren gesehen. Lass dir gut nur. Ich erkläre dir, was du machen musst.
Ich bude ich mich spät, weil du schon ganz schwach ist, als ich ein Käppchen hingelesen. Gehen die zwei sich ein letzter dicker Kuss. Der Maul aufknüpft der Knoll von der Blume ganz vierzig aus dem Boden, drehen sie den Tunnel, allein, ob sie bald für den Kamin. Zeit vergeht, ein langer Kalabanter können. Ein wenig schneidig lädt sich über die Büsche, die Wiese an Stecker. Der Maul passt gut auf die kleinen Blumen ab. An all oben dreht hier mit seinen Kuscheldecken zu, für den seinen kalt wird. Ihr geschlafen geht, erzählt ihnen hier eine Geschichte. Trägt sie fest aus sich, er wünscht ihr eine gute Nacht. Da lädt sie sich auf den Teppich neben sein Bett, er dreht für seine liebe Freundin die wunderschönste Blume, die es gibt. Wenn es der Bauser im Loserlos mit warm geht, trugen sie in den Norden fliehen, die viele Schöllöcher pfeifen, agile Pepperlecke an den Sonnen tanzen, hält dem Haul auf seine Blumenknoll, er klemmt aus seinem Tunnel heraus. Die Freie ist da, rief der Maul ganz aufgeregt. Es ist Zeit, sich auf den schönsten Platz neben meinem Himmel zu pflanzen. Für dich schiert jemand seine Partner in großes Loch, lehnt Knoll mein Wurzeln und Ohren, ganz viel sich zu strahlen, er deckt sie nur mein Boden, nicht gut so. Hier nützt der Platz ein Dach, er guckt ganz ungeduldig, ob etwas geschieht. Nur ich brauche dich, wasch den Boden ab, ein kleiner, hellgrüner Halm läuft heraus. Aus dem kleinen Halm geht es still, in den all da ein Stecker schon mit groß geht. Links erriert es doof, entfallen sich zwei Brüder Lieder. Ein Uhr wird umstillt, geht ein kleiner roter Klapp heraus. Denn immer mehr das geht, bis es einmal abgeht. Der Maul springt von Fried an die Lut. Blümchen, jo, du bist ob der schon so lange war, rief ihn erschlägt die Koblabuns. Blümchen, hier seid zwischen sich Platz aus den Armen, streckt hier Blüte aus den Nähe, er lacht über das ganze Gesicht. Wen Hund ist dich vermisst? Maul und Blümchen verbringen die schöne lange Sommer mit den Nähe. Nachhin. Vielleicht siehst du ja so auch ein Käher an einer Wies. Braucht er nimmer nur einem glücklichen Maulwurf zu sichern, den neben einer glücklichen Blume sitzt. И на этом было все. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока!